Vor langer, langer Zeit gab es in einem Wald ein verstecktes Dörfchen, in dem winzige Geschöpfe lebten. Die Schlümpfe. Sie waren herzensgut, fröhlich und freundlich. Aber es gab da noch Gargamel, den bösen Zauberer. Ein übler Bursche. Ah, ich hasse Schlümpfe! Oh, ich schnappe dich. Ich werde euch alle schnappen. Und wenn es das Letzte ist, was ich in meinem Leben tue. Ich schnappe euch doch noch. Eines Tages finde ich euer Dorf und dann könnt ihr was erleben. Das Dörfchen gibt's immer noch. Und wenn ihr genau hinhört, könnt ihr Gargamels Wutgeschrei hören. Und wenn ihr lieb seid, dann könnt ihr vielleicht sogar ein paar Schlümpfe sehen. Ja, der Frühling ist die Jahreszeit, in der alle Geschöpfe, ob groß oder klein, unendlich viel an die Liebe denken. Ja, und an Hochzeit. Ja, und an Hochzeit. Ja. Der Hase hat's aber verdammt eilig. Nicht mal Zeit für einen Imbiss. Wozu denn diese Eile, mein langohriger Freund? Ihr wollt morgen heiraten? Na, dann habt ihr ja noch einiges zu erledigen. Lasst euch nicht aufhalten. Und meine besten Wünsche. Liebe und Hochzeit, für mich leider nicht. Wer auf der Welt würde mich schon heiraten? La, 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 la. Hallo Fabi, ist das nicht der schlumpfigste Tag, den es je gab? Hier, ich schenke dir eine von diesen Blumen, du kannst sie dir an den Hut stecken. Oh, das ist aber lieb von dir. Danke, Schlumpfine. Warum habe ich bloß immer so ein Kloß im Hals, wenn ich mit Schlumpfine reden will? Könnte es sein, dass ich in Schlumpfine verliebt bin? Ja, ich bin in Schlumpfine verliebt. Sie würde eine fantastische Braut abgeben. Aber in Bauern wie mich würde sie sicher nicht mächen, wenn ich sie nur irgendwie beeindrucken könnte. Ah, ich sollte ihr ein Gedicht schreiben. Das ist eine gute Idee. Da gibt's nur ein Problem. Ich kann keine schreiben. Aber ich kenne da einen Schlumpf, der kann das. Poeti, ich brauche deine Hilfe. Du, was kann ich denn für dich tun, Fermi? Ich muss Schlumpfine irgendwie zeigen, dass ich sie liebe. Und da dachte ich, du könntest... Ein Gedicht für dich schreiben, in dem du ihr deine Liebe offenbarst, aber mit Vergnügen. Aber es muss unter uns bleiben. Oh, ich werde schweigen wie ein Grab. Aber wo finde ich nur einen Schlumpf, der Schlumpfine diesen Brief überbringt? Ah, Muffi, aber natürlich. Muffi, würdest du bitte Schlumpfine diesen Brief bringen? Aber du musst mir schwören, niemandem davon zu erzählen. Ich hasse niemandem erzählen. Denk dran, kein Wort darüber. Oh, wer kann das wohl sein? Ach, du bist es, Muffi. Hallo. Ja. Oh, der kommt von einem heimlichen Verehrer. Oh, ich liebe heimliche Verehrer. Ich hasse heimliche Verehrer. Oh, wie elegant er sich ausdrückt. An seinem Gedicht kann ich erkennen, dass er sehr nett, wohlerzogen, romantisch, klug, liebenswürdig und schlumpfig ist. Ich werde ihm sofort eine Antwort schicken. Oh, Muffi, du musst heute noch meine Antwort überbringen. Aber es muss ein Geheimnis zwischen uns bleiben. Ich hasse Geheimnisse. Oh, heimlicher Verehrer, mein Herz steht in Flammen. Ich habe eine Gänsehaut, ich muss unbedingt deinen Namen erfahren. Heimlicher Verehrer, was hast du mit mir gemacht? Triff mich an der Eiche heute Abend so um 8. Sie meint nicht, Muffi, sie will sich mit mir treffen. Oh nee, mit mir will sie sich nicht treffen. Mit ihrem heimlichen Verehrer. Vielleicht könnte mir ja jemand dabei helfen, charmant zu werden. Aber wer? Wo kann ich einen Schlumpf finden, der charmant, gebildet und wohlerzogen ist? Und gut aussehend nicht zu vergessen. Du hast deinen Schlumpf soeben gefunden. Aber ja, ich glaube, du bist genau der Richtige, der mir Charme beibringen kann. Aber du musst mir versprechen, dass es ganz unter uns bleibt. Du darfst es keiner Schlumpfenseele erzählen. Och, meine wunderschönen Lippen sind versiegelt. Und du meinst, die Maske, die du mir machst, wird mich von einem Bauerntrampel in einen charmanten, wohlerzogenen Schlumpf verwandeln? Fermi, mit dieser Maske wirst du unwiderstehlich sein. Probier sie auf. Sie verändert mein Äußeres total. Sie wird mich nicht erkennen. Danke, Handy. Und vergiss nicht, kein Wort darüber. Es ist ein Geheimnis. Da sitze ich nun mit der Formel, wie ich aus Schlümpfen Gold machen kann und komme nicht weiter, weil mir eine einzige Zutat fehlt. Schlümpfe!
Wenn es kocht, gibt man 6 Schlümpfe dazu und lässt sie bei kleiner Flamme leicht angaren. 6 Schlümpfe, Asrael, mehr brauche ich nicht. Nur 6. Großmaul hat Hunger. Und wenn Großmaul Hunger hat, muss Großmaul essen. Oh, wie schön, dass Sie mich mal besuchen, Herr Großmaul. Bevor Sie meine ganze Laborausrüstung aufessen, wie wäre es mit etwas, Steinauflauf mit Schleimsoße und Schlumpfhüten verfeinert? Lecker! Großmaul mag Steinauflauf mit Schleimsoße und mit Schlumpfhüten verfeinert. Wenn Sie mir nur 6 Schlümpfe bringen, werde ich Ihnen ein Festmahl zubereiten. 100 Gallonen Steinauflauf in Schleimsoße gewürzt mit Schlumpfhüten. Lecker, lecker, lecker. Steinauflauf in Schleimsoße gewürzt mit Schlumpfhüten. Lecker, lecker, lecker. Oh, Asrael, Großmaul ist die Antwort auf meine Gebete. Nun kriegen wir doch noch unsere 6 Schlümpfe. Sie müsste jeden Augenblick kommen, Pewdy. Setz lieber schon mal deine Maske auf, Farmi. Oh, wer sind Sie denn? Was besagt schon ein Name? Was besagt schon ein Name? Benennt man die Hose mit einem anderen Namen, so duftet sie dennoch süß. Es heißt Rose, nicht Hose. Hörst du? Entschuldigung. Warum tragen Sie eine Maske, geheimer Verehrer? Ich möchte, dass Sie meine innere Schönheit lieben. Weil ich möchte, dass Sie meine innere Schönheit lieben. Denn sehen Sie mein Gesicht, da würden Sie aber... Würde sie mein gutes Aussehen allzu sehr betören? Würde sie mein gutes Aussehen allzu sehr betören? Und sie würden nie mein wahres Ich erkennen. Wir sollten es nicht übertreiben, Pewdy. Wer Charme hat, sollte ihn auch zeigen. Trotz unseres Rendezvous unter dem Baum weiß ich von Ihnen nicht mehr als vorher. Ich bete Sie an, geheimnisvoller Fremder. Oh, ich bin ganz durcheinander, Muffy. Ich liebe ihn, aber... Wie auch immer, überbring diese Nachricht meinem geheimen Verehrer und bitte betrachte es als ein Geheimnis. Ich hasse Geheimnisse. Ich bete Sie an, geheimnisvoller Fremder. Schlumpfine liebt nicht mich, sie liebt diesen geheimnisvollen Fremden. Wenn sie rauskriegt, dass ihr geheimer Verehrer ein Bauerntrampel ist, werde ich wohl zum Gespött des ganzen Dorfes. Soll ich ihr die Wahrheit sagen? Hallo, Fabi, was machst du denn hier? Nun, ich... Hunger! Großmaul hat Hunger! Ist aber komisch. Großmaul dachte, er hätte 2 Schlümpfe gesehen. Großmaul hat einen Schlumpf. Jetzt braucht er noch 1, 2, 7, 3, 16 und nur noch 5 mehr. Dann kriegt Großmaul Steinauflauf mit Schleimsoße, gewürzt mit Schlumpfhüten. Lecker, lecker, lecker! Was ist, hast du drein? Los, Schlumpf! Hat jemand Schlumpfine und Farmi gesehen? Draußen wird's ungemütlich. Wenn die beiden bei diesem Sturm draußen im Wald sind, mache ich mir große Sorgen um ihre Sicherheit. Hört mal, Schlümpfe. Ich glaube, wir sollten Schlumpfine und Farmi suchen gehen, bevor das Unwetter noch schlimmer wird. Ich verstehe nicht, warum die beiden in den Wald gegangen sind. Sie wussten doch, dass ein Unwetter im Anzug war. Hilfe! Schlumpfine, Hilfe! Das klingt ja wie Schrei von einem Schlumpf! Hilfe! Hilfe! Schlumpfine, Hilfe! Großmaul hat recht. Er ist zwar etwas schmutzig, aber er hat noch eine Mütze auf. Jetzt hat Großmaul 2 Schlümpfe. Und wie viel Schlümpfe braucht Großmaul noch, damit er 6 hat? 1, 2, 7. Großmaul ist es egal, wie viel Schlümpfe er hat. Großmaul muss nur Schlümpfe fangen, damit sie in Steinauflauf mit Schleimsoße und Schlumpfhut gekocht werden können. Lecker! Jetzt sind alle Zutaten, die wir brauchen, drin, Asrael. Geriebener Granit, Wasser aus dem Schleimteich. Wir brauchen also nur noch 6 Schlümpfe. Ich hätte nie gedacht, dass es mal so enden würde, als Zutat für einen Steinauflauf. Oh, Farmi, wir haben so lange im Dorf zusammengelebt und uns nie kennengelernt. Stimmt, Schlumpfine. Ich wünsche auch, ich würde dich ein bisschen besser kennen. Aber nun ist es zu spät, leider. Oh, Farmi, jetzt kann ich dir auch mein Geheimnis anvertrauen. Ich liebe den gutaussehendsten, romantischsten, wundervollsten und feinfühligsten Schlumpf auf Erden. Er schreibt wunderschöne Gedichte und sagt die schlumpfigsten Dinge. Und nun werde ich es nie wieder sehen können. Wer ist es denn, Schlumpfine?
Er hat sich mir noch nicht zu erkennen gegeben, obwohl er um meine Hand angehalten hat. Nachdem ich lange über seinen Antrag nachgedacht habe, wollte ich ihm jetzt sagen, dass ich noch zu jung bin, um zu heiraten. Aber was spielt das jetzt noch für eine Rolle? Bald werden wir in Gargamels Kochtopf landen. Schlumpfine, ich weiß, dass dein geheimer Verehrer das verstehen würde. Und er wird dich nie, nie vergessen. Oh, Fermi, ich fühle mich jetzt viel besser. Du bist ein richtig guter Freund. Hast du auch ein Geheimnis? Ja, Schlumpfine, ich hab eins. Weißt du, ich... Großmaul hat Hunger! Großmaul will essen! Nein, Herr Großmaul, die dürfen Sie nicht essen. Warum nicht? Großmaul hat aber Hunger! Weil die giftig sind. Ein bisschen von diesen Pilzen und sie werden sterben. Giftpilze? Ach, kleiner, schmutziger Schlumpf hat Großmaul gewarnt, giftige Pilze nicht zu essen. Und deshalb lässt Großmaul die kleinen Schlümpfe jetzt frei. Du hast sie also, die 6 Schlumpfhüte, die man für Steinauflauf in Schleimsoße braucht. Oh, lecker, lecker, lecker. Und genau zur richtigen Zeit, der Auflauf ist fertig, es fehlen nur noch die 6 Schlümpfe. Gargamel hat dich reingelegt, Großmaul. Mit 7 Schlumpfhüten wäre der Steinauflauf in Schleimsoße igitt und genießbar. Die richtigen Zutaten für Steinauflauf wären 2 rote Schuhe. Großmaul hat Hunger! Und er hat 2 rote Schuhe gefunden. Jetzt kann Großmaul Steinauflauf in Schleimsoße essen. Lecker, lecker, lecker. Steinauflauf mit roten Schuhen ist lecker. Ja, mit roten Schuhen schmeckt es Großmaul jetzt richtig. Nun, damit ist die Sache wohl geschlumpft. Trotzdem habe ich jetzt selbst ein Gedicht geschrieben. Liebe ist... Fermi, ich hab dir was zu essen gebracht. Das ist aber sehr nett von dir, Schlumpfine. Oh, was steht denn da auf dem Papier? Ach, ich habe ein Gedicht geschrieben, aber ich glaube, es ist doof. Oh, bestimmt nicht. Lies vor. Liebe ist wie eine Zwiebel. Manchmal bringt sie dich zum Weinen. Freundschaft ist wie eine Fibel, durch die du klug wirst, wie viele meinen. Far, very far from here, some 2,000 miles away. That's where they live and work and play.